Es ist so doof, wennst das nicht weißt und brauchst, dann dauert's halt ein bissel. Also dahingehend müsst ihr ein bissel Geduld haben mit mir. So, und wenn mir der Dialekt rausrutscht, ich bemühe mich eh. Aber mein Gott, kann passieren. Bin ja mittlerweile auch schon über 40. Ja, Nuka, ich weiß, lass mich diesen Running Gag machen. Hihihihi. Na komm, Spiel. Ich will schlafen. Gut. Jetzt können wir von neuem probieren, ob wir ein Lagerfeuer hinbekommen. Was ich, ja, lassen wir das. B. Lagerfeuer. Das hier ist günstiger, kommt mir vor. So. Zwei Steine, vier Stöcke. Okay, wir müssen eh mehr Stöcke sammeln. Wir brauchen ja da noch was. Toll, Kenny, die hättest du össen kennen. Na ja, gut. Essen können. Nein. So, komm, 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 Bäumchen. Brav. Warum nicht gleich so? Nehmen wir gleich zwei Stöcke mit oder zwei Baumstämme. Die blauen darf ich essen, gell? Ja. Warte, die legen wir gleich hier ab. Ich würde mal sagen, wir werden's versuchen mit diesen Verteidigungsdornen. Hier ist noch kein Wasser drin. Na, das wird ein bisschen dauern. Vielleicht beim ersten Regen oder so, keine Ahnung. Weißt du was? Wir schlagen gleich hier einen Baum um. Da müssen wir nicht so weit laufen. Geh, ein Stock. Spiel, du willst mich ja verarschen, oder? Wart ein bissel. Damit uns die nicht davonrollen, können wir sie ja hierher legen. Ich hoffe, das Spiel speichert die auch hier. Ich glaube, ich werde mal da rüber schwimmen auf dieses Boot, wenn ich's sehe. Hier. Fehlt mir ein Stock. Aha, hier haben wir Platz für Notizen. Aha. Mal schauen, wie das funktioniert. Wie gesagt, ich hab absolut keine Ahnung. Ah. Man könnte sich es ja so derweil zumachen. Dann haben wir wenigstens mal nur von einer, ja, okay. Da müssten sie hier rein. Na, schauen wir mal. Stöcke brauchen wir, wir müssen den Wagen fertig machen. Und dann müssen wir schauen, ob wir was zum Essen kriegen irgendwoher. Okay, auch alles voll. Aha, auch wieder voll. Sag, nutzt er nur seine Hosentaschen oder wie? Haha. Nee, gibt's eine Rucksackerweiterung? Das wär natürlich arschgeil. Na, Spiel. Ah, jetzt. Boing, boing. Umgefallen. Na bitte. Geht ja eh, wenn man will. Hä? Aha, die kann ich da auch reinlegen. Die Sticks nehmen wir gleich mit. Warte mal, ich hab aber gelesen, es gibt einen Speer auch, den man machen kann. Jetzt ist halt nur die große Frage, wie schwacher Speer. Seil. Warte mal, wie stelle ich ein Seil her? Das ist eine gute Frage. Ah, da brauche ich zwei. Ausrüsten. Okay. Hä? Was hast du, Trottel, jetzt gemacht? Einen Hunger hat er auch. Naja. Kannst du derweil die ausrüsten. Wär mir sogar lieber. So, jetzt schauen wir mal. Auf C. Ah. Naja. Der ist schnell zufriedenzustellen, der Mann. Okay. Ja, ein Fleisch wird wohl reichen, oder? C. Hinunter hier, hinunter da, hinunter dort. Zacki. Ja, genau. Gib's nur, gib es. Gib es dem Baum. Böse, böse. Komm, lass deinen Zorn aus, man weiß ja nicht, was hier geschehen ist. Mal schauen, ob wir noch einen Baumstamm raufkriegen. Auf diesen Wagen. Keine Ahnung, wie viel raufpassen. Jetzt sind wir voll. Ja, ja. Heißt, damit mal irgendeine Wand steht, damit wir ein bissel sicherer sind. Ja, natürlich. Ich kenn das erste Let's Play von Gronkh so weit. Aber mehr kenn ich dann auch nicht. Ja, okay, die Staffel mit Tobi, ja, das kenn ich auch ein gewisses Stück lang. Aber ich hab's immer vermieden, mir die Story anzuschauen, weißt? Ja, sicher, blöd werd ich sein und mich spoilern lassen. Kann man? Nö, kann man nicht. Ach, schade. Aber wie gesagt, diese Staffel lasse ich jetzt noch offen. Nur sollten wir dann irgendwann einmal eine weitere Staffel spielen, kann man mit mir drüber reden, dass wir uns mal die Geschichte anschauen. Nur da werde ich dann eure Hilfe benötigen. Oder ich druck mir die Karte aus, damit ich weiß, was wichtig ist und was nicht. Weil die Karte hat ja doch eine doch sehr beeindruckende Größe. Die Insel hier, meine ich, ne? Ja. Sodale, sodale, kommodale. Achtung, Baum fällt. Weißt, ich bau mir hier einen Wagen, weißt, und dann nutze ich ihn nicht. Was bin typisch ich. Naja. Der erste kleine Wall steht ja schon. Den Rest können wir eh hier heraus aufbauen. Kein Problem. So, da. Da machen wir weiter. Da werden wir uns die ersten Dinge beschaffen, die wir halt so brauchen, und den Rest, ja. Den Rest wird die Zeit zeigen. C. E. Die Tasten sind ein bissel eigenartig angeordnet. Naja. Zack. Na, du siehst. Du Heinzi. Ich glaub, hier ist relativ ruhig, ha? Ich weiß ja auch nicht, wie diese Mutanten, oder was das immer sein sollen, Einheimischen hier, ich weiß ja gar nicht, wie die reagieren, das ist ja das Nächste, ne? Gut. Ah, hier sind noch zwei, siehst? Wir könnten eigentlich jetzt gleich weitermachen und drüben die eine Seite hier fertig machen. Ja, ja. Wenn er angreift, greife ich auch an. So ist es nicht. Aha. Ein kleiner Triathlet, Baumathlet. Komm runter und ich kitzel dich. Du kleiner Anus. Nur aufpassen, nicht, dass mich ein zweiter von hinten angreift. Na, komm her. Wart a bissel, kann ma den? Ach so, jetzt zündet er die Axt an. Warum eigentlich? Naja. Eigenartiges Spiel. Ich habe auch noch keine Ahnung. Naja, lassen wir das. Okay, machen wir mal weiter, damit wir hier weiterkommen. Was ist mit dir los, Alter? Du Du sollst doch nur diesen Baum fällen, du Affe. So. Na bitte. Der Verteidigungswall steht ja schon so weit. Aha. Wenn das Essen wird zu Kohle, gell? Haben wir schon hier Wasser drinnen? Nö. Kommen die von dort auch? Ah. Zu. Zu langsam. Ja, du bist lustig, Spiel. Dann gib mir doch. Achso, warte mal. Ja, viel ist nicht mehr hier. Hä? Boah, ich glaub, das sieht nicht so schlecht aus. Gleich für den nächsten Tag alles herrichten. So. Normalerweise müsste die Hand ja schon essbar sein, oder? Bingo. Der war gut, Junge. Gut. Ich hätte gesagt, wir lassen's hier für heute. Und in der nächsten Aufnahme werden wir hier weitermachen. Ja, ich werd mal Kommentare abwarten und ziemlich zeitnah aufnehmen. Ach, schade. Ah, ich kann schlafen. Sehr gut. Also dann, bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast jetzt ein bissel Spaß gehabt. Baba dabei.